Orpheus, Eurydice, Hermes. Dat zwaar der zelen wonderliches bergwerk. Wie stille zilbererze gingen sie als aderen durch zijn dunkel. Zwischen wurzeln entsprang das bloed, das fortgeht zu den Menschen. Und schwer wie porfuur sah es aus im dunkel. Sonst war nichts Rotes. Felsen waren da und wesenlose Wälder. Brücken über leeres und jener große, graue, blinde Teich, der über seinen fernen Grunde hing, wie Regenhimmel über einer Landschaft. Und zwischen Wiesen, sanft und voller Langmut, erschien des einen Weges blasser Streifen wie eine lange Bleiche hingelegt. Und dieses einen Weges kamen sie. Voran der schlanke Mann im blauen Mantel, der stumm und ungeduldig vor sich aussah. Ohne zu kauen fraß sein Schritt den Weg in großen Bissen. Seine Hände hingen schwer und verschlossen aus dem Fall der Falten und wussten nicht mehr von der leichten Leier, die in die linke eingewachsen war wie Rosenranken in den Ast des Ölbaums. Und seine Sinne waren wie entzweit, indes der Blick ihm wie ein Hund vorauslief, umkehrte, kam und immer wieder weit und wartend an der nächsten Wendung stand, blieb sein Gehör wie ein Geruch zurück. Manchmal erschien es ihm, als reichte es bis an den Gehen jener beiden Ändern, die folgen sollten, diesen ganzen Aufstieg. Dann wieder war es nur seines Steigens Nachklang und seines Mantels Wind, was hinter ihm war. Er aber sagte sich, sie kämen doch, sagte es laut und hörte sich verhallen. Sie kämen doch, nur während zwei, die furchtbar leise gingen. Dürfte er sich einmal wenden, während das Zurückschauen nicht die Zersetzung dieses ganzen Werkes, das erst vollbracht wird, müsste er sie sehen, die beiden Leisen, die ihm schweigend nachgehen. Den Gott des Ganges und der weiten Botschaft, die Reisehaube über hellen Augen, den schlanken Stab hertragend vor dem Leibe und flügelschlagend an den Fußgelenken und seiner linken Hand gegeben, sie, die so geliebte, dass aus einer Leier mehr Klage kam als je aus Klagefrauen, dass eine Welt aus Klage ward, in der alles noch einmal da war, Wald und Tal und Weg und Ortschaft, Feld und Fluss und Tier, und dass um diese Klagewelt ganz so wie um die andere Erde eine Sonne und ein gestirnter, stiller Himmel ging, ein Klagehimmel mit entstellten Sternen, diese so geliebte. Sie aber ging an jedes Gottes Hand, den Schritt beschränkt von langen Leichenbändern, unsicher, sanft und ohne Ungeduld. Sie war in sich wie eine hohe Hoffnung und dachte nicht des Mannes, der voranging, und nicht des Weges, der ins Leben aufstieg, sie war in sich, und ihr Gestorbensein erfüllte sie wie Fülle, wie eine Frucht von Süßigkeit und Dunkel, so war sie voll von ihrem großen Tode,
der also neu war, dass sie nichts begriff. Sie war in einem neuen Mädchentum und unberührbar. Ihr Geschlecht war zu wie eine junge Blume gegen Abend. Und ihre Hände waren der Vermählung so sehr entwöhnt, dass selbst des leichten Gottes unendlich leise, leitende Berührung sie kränkte wie zu sehr Vertraulichkeit. Sie war schon nicht mehr diese blonde Frau, die in des Dichters Liedern manchmal anklang. Nicht mehr des breiten Bettes Duft und Eiland und jenes Mannes Eigentum nicht mehr. Sie war schon aufgelöst wie langes Haar und hingegeben wie gefallener Regen und ausgeteilt wie hunderfacher Vorrat. Sie war schon Wurzel. Und als plötzlich je der Gott sie anhielt und mit Schmerz im Ausruf die Worte sprach, er hat sich umgewendet, begriff sie nichts und sagte leise, wer? Fern aber, dunkel vor dem klaren Ausgang, stand irgendjemand, dessen Angesicht nicht zu erkennen war. Er stand und sah, wie auf dem Streifen eines Wiesenpfades mit trauervollem Blick der Gott der Botschaft sich schweigend wandte, der Gestalt zu folgen, die schon zurückging dieses selben Weges, den Schritt beschränkt von langen Leichenbändern und sicher, sanft und ohne Ungeduld.